Hä, was isch das? Wreckfest. Das chönnt i mol game. Jo, und damit salli zusammen und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und zwar gamen wir das Spiel Wreckfest. Spiel, wo ich wortwörtlich jetzt drüber gestolpert bin. Also, ich hatte das schon länger mal auf dem Schirm gehabt, hatte das mal eigentlich mal kaufen. Habe es aber nie gemacht gehabt, beziehungsweise habe es dann wie ein bisschen von meinem Schirm verloren. Und jetzt habe ich es mir gleich gekauft, weil ich wirklich darüber gestolpert bin. Und ja, dann spielen wir das mal zusammen. Ich habe es noch nie gespielt, wirklich noch nie. Also das erste Mal jetzt, wenn ich das Ganze starte. Ich hoffe, alles funktioniert mit Tonaufnahmen etc. Aber ich bin sehr gespannt, was da jetzt passiert. Ich finde, so Stock-Car-Rennen finde ich eigentlich noch witzig. Es hat schon mal ein Game gegeben, das Grid Motorsport, also der allererste Teil oder der zweite Teil, weiß nicht mehr ganz genau welcher. Dort hast du auch schon können so ein Stock-Car-Rennen machen und das ist schon, habe ich recht gefühlt früher und hoffen wir mal, dass das etwa so ähnlich wird sein. Also wir starten mal das Ganze. Ja, da tun wir so. Also gibt es eine Karriere, ein Event, das man kann selber erstellen kann, DLC Store und Turnier. Also ich habe jetzt hier einfach die normale Basic Version, also jetzt auch nicht irgendwie noch ein, wie sagt man, einen Season Pass dazu gekauft. Wir starten einfach mal in die Karriere rein. Regionale Juniors. Oder Juniors, machen wir mal einfach das, unser Rasenmäherrennen oder was? What the fuck? Frisst Dreck. Oh, da ist ein bisschen viel da, man muss lesen. He? Was haben wir da so alles? Okay. Ja, komm, wir starten einfach mal in ein Rennen rein. Also ich habe keinen Plan. So ein Tutorial, wie was funktioniert, gibt es hier scheinbar nicht. He? Zerstöre mindestens, was haben wir dort? Verursache den meisten Schaden, zerstöre mindestens 3. Okay, ich habe keinen Plan. Ich habe keinen Plan. Wir starten einfach mal etwas da. So ein Rasenmäher, das sieht zwar noch witzig aus. Aber es wäre nicht schlecht gewesen, wenn es irgendwie ein Tutorial gegeben hätte, wie man das Ganze muss spielen oder fahren. Wenn es dir schwerfällt, mit dem Rest der Meute mitzuhalten, kannst du im vor dem Rennenbildschirm die KI-Schwierigkeit anpassen. Okay, ja gut, ich glaube, also ich hätte, wie gesagt, ich hätte noch nichts gemacht da. Wir lassen es einfach mal so, wie es ist. Es ist einfach nur so ein Rambo, also wir müssen nur wegrammen. Sieht fast so aus. Wo hat jetzt schon so ein paar Leute? What the fuck? Ah, da haben wir da wahrscheinlich Schwierigkeit. Ist jetzt mal vielleicht. Ja, kommen wir jetzt mal auf normal. Schaltung nehmen wir mal auf Automatik. Schwierigkeit Neuling, ja, keine Ahnung, ich lasse einfach mal so, wie es ist. Ja, dann starten wir mal. Also, vielleicht wäre noch cool, wenn es irgendwo so ein Menü gibt, wo man kann nachschauen kann, wo man Gas bremst und so Zeug, aber... Okay. Wow, shit, die gehen noch ab, ey. Wow, will die einfach wegputzen. Wow, da kommt mir einfach einen entgegenzufliegen. What the fuck? Okay, ich muss doch schnell kurz schauen. Wo die Bagger da? Aha, nein, das hat einfach so geflimmert. Blechschaden. Wo ist da Handbremse? Ah, Handbremse ist auf Rundum. Okay, gut. Und jetzt ist ein bisschen reinfinden. Wo, die fliegen einfach so Leute um, wenn es die voll geschlissen hat, hä? Oh, der brennt! Was ist das für ein Spiel, ey? What the fuck, ich hab das noch nie gesehen. Jetzt gehen wir da rammen. Wow, noch einer! Oh, die driften hure die Dinger. Wie die immer wegfliegen. Aber nur wenn sie schon leichter abfliegen. Oh shit, hab ich fast verwünscht. Wow. Was ist da für ein Game? Big Papa, Mann, da, schau dir an. Oh! Ja, aber wieso bin ich jetzt weggeflogen? Der hat mich ja eigentlich verdammt gut gerammt. Schon mehr der Hit ist schon mehr von ihm gekommen als von mir. Einer ist zerstört. Zwei ist zerstört, demoliert. Wow! Okay, ich glaube, langsam geht unsere Karre auch kaputt da. Also wir haben noch halbes Leben. Er riecht einfach ein bisschen vorne da. Voll am Driften, da gibt es andere Perspektiven. Ja, geile Nego-Perspektive! Wow! Alter, what the fuck? Was ist da für ein Game, Mann? Nein! Okay, jetzt bin ich weggespickt, hä? Ah, besser wieder die Perspektive, da sehen wir ein bisschen mehr. Gerade zwei auf einmal. Was macht der Typ da? Wow! Ah, jetzt hat es mitgenommen. Linkes Hinterrad beschädigt. Wow! What the fuck? Kritischer Schaden. Oh ja, wir sind langsam jetzt auch weg vom Fenster, aber die Zeit würde fast fertig sein. Hä? Wieso hat es mich jetzt genommen? Oh, wir brennen. Nehmen wir Feuer zwischen dabei. Boah, der habe ich hure böse verwünscht, Mann. Oh, what the fuck, der hat hure viel Schaden verloren. Oh, wir sind auch fast down. Noch ein Hit und wir sind down. Oh, Alter, ich habe den Lasermeier nicht mehr unter Kontrolle. Alter, oh shit. Oh shit, wir sind fast kaputt, noch drei. Schaffen wir es da? Yes, wir haben es geschafft. Aber hure knapp. Noch drei Lebenspunkte haben wir noch gehabt. Und 7 Wege haben wir geschlossen. Krass, da haben wir gewonnen da. Nice. Schon ein Level up. Trophäe noch freigeschaltet, dann haben wir ein bisschen Panzerung, okay. Aber wie ist jetzt das? Könnten wir auch schon in Autos fahren oder müssen wir da wirklich zuerst ein bisschen so aufleveln? Und ist das immer nur so ein Feld, wo man sich da muss gegenseitig umpelzen? Ich weiß es nicht, ich habe keine Ahnung. Ich habe hier keine Ahnung. Ah, da haben wir so Series da, hä? Ah, jetzt sehen wir da ein bisschen etwas da. Okay, dann machen wir mal. Wir nehmen einfach mal das. Ich habe keine Ahnung. Das ist so eine Rennstrecke jetzt. Hä? Wir müssen rammen. Das sieht schon wesentlich interessanter aus. Dass wir da mal noch ein bisschen fahren und Autos wegputzen. Schon recht ungewohnt für die Steuerung, aber es macht schon noch Spaß jetzt. Also das mit der Rasenmäher da ist schon noch recht witzig gewesen. Wie sie einfach weggeflogen sind die ganze Zeit. Immer so, hui! So, also die Ladesequenzen, die Ladezeiten kommen hier näher an GTA 5 langsam her. So, Midwest Moto Center. Was fahren wir da? Ah, wir fahren so ein... Sollte das sein Ford? Ja, wahrscheinlich so ein Ford Mustang, ein alter. Sieht jetzt auch mal ein bisschen aus. Starten wir mal. Alter. Mal schauen, wie gut das kommt. Dead Meat steht bei dem hinten drauf. Putzen wir da gerade mal ein bisschen trainieren. Oh, ich werde hier gedreht. Also da geht es wahrscheinlich schon auch ein bisschen um Gewinnen noch, nehme ich mal an. He? Aber wir könnten rammen noch. Oh, okay, da kannst du auch außerhalb von der Strecke. Da hätte ich jetzt nicht gedacht. Ich meine, da ist jetzt einfach dann so eine unsichtbare Wand. Oh shit! Stimmt, Handbremse ist auf Kreisli, oder? Ja, genau. Oh geil, da kommt noch ein Sprung da vorne. Also ich muss auch sagen, so das Fahrverhalten, also es spielt sich noch recht gut, also beziehungsweise, soll ich sagen, die Steuerung und so das Feedback und so ist noch recht gut gemacht. Ich bin echt überrascht, weil normal sind immer so Rennspiele, so im Dreck und so, ist nicht so geil zum Spielen. Oh, dort ist aber auch einer schön abgeflogen in die Pneustapel rein. So. Wahrscheinlich muss ich die KI-Schwierigkeit noch ein bisschen aufnehmen nochmal. Die ist jetzt auf Neuling, he? Die hätte ich vielleicht noch so eins aufnehmen. Dass es auch ein bisschen mehr Kämpfe könnte geben. Wow, shit, Alter. Voll reingebolzt dort. Aber wir sind recht gut dran. Ich glaube, wir können auch das Ganze gewinnen. Steuert sich echt geil, muss ich wirklich sagen. Also steuert sich besser als das Need for Speed. Schon echt bitter, muss man sagen. Wow, shit. Wow! Alter, was soll da? Ah. Okay, wir gehen schnell zurückporten da. Wow, jetzt kommt die ganze Masse wieder und jetzt sind wir da leider Dritte. Ah, jetzt wird wir wahrscheinlich am meisten werden. Ausser die bremsen trainieren und boxen irgendwie weg da. Come on! Come on! Nützt deine Geschwindigkeit! Letzte Chance! Ja! Ja! Wow, shit, geil! Yes! Und haben wir da gewonnen, auch, trotzdem haben wir noch einen kleinen Unfall. Also ich glaube, es geht ums Gewinnen, oder? Oder geht es um etwas anderes noch? Aber ich glaube schon, es geht ums Gewinnen. Ja. Nice! Haben wir ja gewonnen. Haben wir ein bisschen Geld verdient. Dann machen wir gerade nochmal das Rennen. So, jetzt ist das anderes Rennen, hä? Da würde ich mal sagen, starten wir gerade in das rein. Aber wieso tut es jetzt nochmal raus? Also geht es wieder aus dem Game? Oder nein, wie soll ich es denn sagen? Wieso kann man das nicht einfach so in einem Zug durchspielen und muss immer wieder raus und wieder rein und immer so die Ladesequenzen, das hätte man auch ein bisschen besser lösen. Also keine Kritik an Spiel, aber doch eigentlich schon. Ich glaube, ich tue dann die Ladesequenzen für euch überspringen, weil das geht schon 100 Jahre. So, also, dann sind wir da wieder zurück auf der Strecke mit unserem Mustang. Die sieht recht witzig aus jetzt. Das da tun wir jetzt mal kurz, wir tun jetzt mal einfach die Schwierigkeit mal da auf, nehmen wir mal eins auf Amateur. Wir schauen mal, wie gut dass es dann geht. Wir können es immer noch weiter aufnehmen. Und dann starten wir da, los geht's. So voll die Sandloch da. Oh shit. Wieso fahren die da so langsam? Wow. Plötzlich kommt so das Heck komisch rum. Dann drücke ich jetzt mal hier gegen die Leitplanke. Nice. Haben wir ein bisschen Schaden können zufügen. Wir haben aber auch ein bisschen erlitten, aber nicht viel. Wow, shit. Ah, scheiße. Federung beschädigt. Ups. Gut, das wird wahrscheinlich dann so sein, wenn dann das Auto mal ein bisschen Schaden hat, dann wird es unfahrbar sein. Dann. Aber jetzt sind es doch schon ein bisschen stärker, da muss ich wirklich zugeben. Wo das Auto zieht leicht nach rechts, habe ich das Gefühl. Ah nein, nicht so stark, aber ein bisschen. Oh, da hat es einen Unfall gegeben. Oh, da kommt nochmal einer rauszuschiessen. Wow! Ich fahre wieder auf zwei Räder. Meine Motorhaube wird sich verabschieden. Oh, dort ist einer hure weit vorne. Nein, nicht schon wieder da! Die Kurve ist hure heimtückisch. Oh, so ein Sieg, er drückt ihn einfach voll raus. Ein riesen Vorsprung. Wow. Vorne flackert mein Rad dort. Wackelt richtig. Oh, ein riesen Drift da. Ja, jetzt sind es schon ein bisschen stärker, aber ich glaube, sie lässt einfach auf Amateur. Wow, shit. Ja, der ist jetzt ein bisschen blöd gestanden. Jetzt hätten wir voll den Speed gehabt. Wow! Neue Rivale, weil er mich gerammt hat, oder was? So gut. Ein bisschen mehr Runden wären nicht schlecht. Weil das ist jetzt echt ein bisschen wenig Runden, um da wieder ein bisschen aufholen, wenn man da mal ein bisschen verkackt hat. Aber wir werden hier noch Dritte. Immerhin. Unser Rivale war gerade hinter uns noch. Genau, wir haben nicht mal Bestzeit haben wir nicht mal gemacht, aber unser Auto war aber auch nicht so schnell gewesen, oder so von der Klasse her. Aber wir können ja jetzt eben auch ein gewisses Tuning vornehmen. Jetzt haben wir so ein Fahrzeug noch freigeschaltet. Aber der ist nicht so stark. Aber wir können da diverse Autos einfach noch tunen und alles drum und dran. Nice, gut zu wissen. Schauen wir jetzt gerade noch schnell ganz kurz trainieren. Und dann würde ich sagen, tun wir mal da das Rennen oder die Folge dann beenden. Ah, mal, das sind jetzt von mehreren Rennen in einem, hä, so wie es aussieht. Mein Wagen. Kann ich da irgendwie tunen? Upgrades da. Was haben wir da? Fahrzeug nicht zugelassen. Ah, da geht es auf ein B auf und wir müssen beim C bleiben. Ah, jetzt da könnten wir aber ein bisschen etwas machen. Hä? Tun wir den zum Beispiel rein. Kostet uns einfach irgendetwas. Hä? Ja, da könnten wir auch noch machen. Gibt 2 PS mehr. Ah, das ist ja gut, gell? Können wir noch tunen. Hä? Was ist KR? Krone oder was? Und wo sehe ich meinen Geldstand? Bin ich blind? Ah, dort oben. Da habe ich ja verdammt viel. Benzinverschwender. Check irgendwie nicht so ganz. Wir tun jetzt einfach mal doch ein bisschen ins Tuning investieren. Hat ja nicht mal, hat ja kein Ding, kein Tutorial gegeben, wie alles funktioniert. Darum, wir klatschen einfach mal alles rein, was es da hat. Wo wir können reinklatschen. Und dann fahren wir noch eins Rennen, machen wir noch mal eins. Ich will schauen, ob er jetzt wesentlich besser ist. Zündkerze rein. Sportauspuff da. Abgas, also der Krümmer. Scheiße, kannst du verdammt viel tunen, Mann. Krone, ist das Game, kommt das Game irgendwie von Schweden oben ab oder so? Das erste Game, wo ich gesehen habe, dass es irgendwie eine andere Dings hat, eine andere Währung. Was kann man da noch lackieren? Na, da kannst du immer so andere Dinger oder gar keine. Okay. Ah, nein, da oben kannst du mehr. Ah, nein, geh zurück. Nein! Nochmal hier Werkstatt. Da kannst du noch mehr machen, habe ich gesehen gerade. Manchmal bin ich einfach ein bisschen zu voreilig. Ah, da kannst du noch so anderes Zeug drauf klatschen. Das sieht viel geiler aus, nehmen wir das. Ah. Ah, da kannst du noch... Aha, oh shit, da kannst du auch viel einstellen, hä? Okay. Ja, ich lasse jetzt einfach mal so. Ich werde da nochmal mal kurz durchschauen. Markt. Ah, da kannst du sogar neue Autos kaufen. Ah. What the fuck, was ist denn das für ein kleines Autöli, Mann? Kostet ja nicht mal so viel, hä? Was gibt's da so für Autos? Gibt's da noch grobe Wege? Boah, der sieht schon heftig aus, Mann. Der sieht nice aus. Da, der natürlich, der sieht auch heftig aus. Speedbird. Heftig. Also wir machen nochmal ein schnelles Rennen. Fahren nochmal eins. Und dann schauen wir jetzt mal, ob wir ein bisschen besser unterwegs sind mit unserem tunten Fahrzeug. Wenn wir ein bisschen schneller sind. So, also das ist jetzt wieder eine andere Strecke. Ja? Ist immer ein bisschen eine andere, finde ich gut. Starten wir es jetzt noch einmal, versuchen wir es nochmal zu gewinnen. Jetzt haben wir ja ein bisschen mehr Dampf unter der Haube. So ein grosses Auto wie der dort vorne hat, wäre natürlich auch nicht schlecht. He? Wow, shit, da wird hier gerammt. Aber noch. Wow! Oh shit, jetzt habe ich recht kassiert. Zum Glück ist noch nichts Wichtiges kaputt gegangen, sondern nur ein bisschen Blechschaden. Ah, jetzt versuchen wir so zu ziehen. Einen neuen Rival habe ich auch, aber jetzt sind wir schon mal ein bisschen besser unterwegs, ein bisschen schneller auch. Wow. Ich habe noch Knöpfe am Durchdrücken, ob da irgendwie etwas noch passiert. Oh, sieht nicht so aus. He? Okay, da kann man einfach schauen. Ah, oder mit R1 kannst du auch zurück schauen. Scheint's, ja. Rundum ist Handbremse, Drückli. Ah, das ist, wenn man zurücksetzen, stimmt. X ist einfach keine Belegung. Ah nein, das ist Schalten und Viereckli abschalten, okay. Ah, könntest du auch noch manuell schalten, okay. Würde vielleicht noch Sinn machen bei so einem Spiel da. Oh. Ich kann ihn nicht einholen gerade, also beziehungsweise versuche ich mich jetzt mal kurz ein bisschen zu konzentrieren, um ihn aufzuholen. ABS hat er nicht, weil wenn ich bremse, zieht er einfach gerade aus. Ah, dann war mein Dings gewesen, mein Rivale. So, wir sind dran, wir sind dran. Windschatten, ich weiss nicht, ob es geht. Wenn ja, dann hoffentlich nützt es etwas. Oh, shit, ich wollte rammen! Oh, shit! Oh, sich putzt mich da schon. Yes! Er hat sich gedreht. Oh shit, ist schon wieder einer hinter mir. Der Nächste. Oh, er hat sich weggedreht. Oh, jetzt habe ich viel Geschwindigkeit verloren. Ah, ist schnell. Yes. Das war so blöd in einer Fahrrille oder neben dem Asphalt hat das Auto so komisch übergezogen. So gut. Also, dann würde ich mal sagen, wär's das gewesen mal mit dieser Folge von Wreckfest, heisst es ja, glaube ich, oder Wreckfest, genau. Falls ihr Bock habt, ich kann es gerne noch weiterspielen, schreibt es einfach in die Kommentare rein. Und sonst würde ich mal sagen, wär's das gewesen mit dem Video vom Wreckfest. Es war halt eine recht spontane Geschichte gewesen, weil ich es gerade, eben wie gesagt, gesehen habe, dachte so, ah, ich spiele das mal, weil ich es immer kaufen wollte. Und dann habe ich gedacht, ja, komm, ich tue es doch gerade mal noch schnell kurz aufnehmen und mal schauen, was so eure Meinung ist. Schreibt auch mal eure Meinung zu dem Game und in die Kommentare rein. Nicht mich wundern, was ihr so von dem Game meint oder was eure Meinung ist dazu, wenn ihr es überhaupt kennt. Und ja, da würde ich mal sagen, eben, wie gesagt, was das war mit dem Video. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach in einer anderen Folge wieder. Bis dann, sagen wir mal, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!